Grüß Gott. Servus. Servus. So, grüß Gott. Grüß Gott. Darf ich schun was bringe? Ja, a Bier, bittschön. Ja, wann mer beim Eikaufe? Was? Ach so, ja, mei Frau und ich, Gwand eikaufe. Ah ja, und Sie san schun fertig? Na ja, also zwo Hosen, zwo Hemmerden und en Pulli, genauso wie ich's vorghabt hab. Nach 10 Minuten war ich wieder draust. Sie braucht noch a bissel, oder? Ja, sie kimmt nachher noch nach, hat se gsagt. Ja, dann bring ich Ihnen schun mal eine halbe, gell? Ja. Die Mei kauft Schuh. Die Mei kauft Sportgwand. Pferde- und Reiterbedarf. Ja. Du, derf ich mich zu was setzen? Ja, freilich, mir hammer ja alle Leidensgenossen hier. Servus. Servus, grüß dich. Servus, grüß dich. Servus. Servus. So, da hätt mer jetzt die vierte Runde. Oh ja. Sehr schön. Ja, dankeschön. Bittschön. Ja, dankeschön. Dankeschön. Prost, gell? Du, die zahl ich gleich, gell? Ja, super. Du schau her. Passt schon. Danke. Prost. Prost, Männer. Prost, Alter. Sehr schön. Mei, da bist du. Ja, freilich. Du hast doch gsagt, ich kann derweil schun ins Wirtshaus gehn. Und, bist fertig? Die Frag is wohl eher, bist du fertig nach 3 Stund? Ja mei, bis ma alles angeschaut hat und anprobiert. Ja, und eikauft hast noch nix. Ich seh kaa Tüten. Ich hab mir zwei Jacken und zwei Hosen zurücklegen lassen. Bis nächste Woch. Hä? Wieso des? Die schauen nächste Woch aa net anders aus. Ja, aber das Modeparadies gegenüber hat 20 Prozent nächste Woch. Hä? Ja. Ja, das verstehst du nicht. Na, versteh ich net. Erklär mir's halt. Ich wer gewiss nicht mit dir da herin vor wildfremde Leut das ausdiskutieren. Das is der Wolfi, der Flo und der Tom und Maria. Maria. Ja, und schon gleich gar nicht, wenn's angesuffa bist. Ich bin net angesuffa, ich bin höchstens angefressen. Tja, warum warst jetzt du angefressen? Ja, du hast doch gsagt, ich kann mich derweil zum Wirt einhocken. Und jetzt pflaumst mich an da herin vor wildfremde Leut. Aha, jetzt waren's auf einmal wildfremde Leut. Ah. Ich bin der Wolfi. Der Flo. Tom. Und Maria, ich weiß schon. Kann ich doch nicht wissen, dass du alles tust, was ich dir sag. Ach so? Und sonst regst du allweil auf, wenn ich net des tu, was du sagst. Jetzt drah mer doch net das Wort im Mai um. Und jetzt sauft ihr mal zusammen, dass mer fahren können. Du, ich glaub, mit dem Zusammendrinken hat's anders gemeint, wie er's gesagt hat. Ah ja, ich glaub, der hat eher gemeint, das Heimfahren. Das glaub ich auch. Also, langsam glaub ich, dass da herin jeder meine Frau besser versteht als ich. Mensch. Ja, was pressiert's dir denn gar so? Ich muss bieseln. Du, die hätten vielleicht da herin auch ein Klo. Ich geh aber lieber daheim. Das versteh ich. Also, jetzt gelangt's aber. Komm, jetzt fahren wir. Servus. Servus. Ah, da bist du. Ah, du hast doch gesagt, ich soll zum Wirt vorgehen. Du, oder bleiben wir doch lieber noch ein bisschen da, ha? Komm, setzen wir uns hin. Was? Ja, und? Bist jetzt dann einmal fertig? Die Frage ist eher, bist du fertig nach 3,5 Stunden? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.